Das ist immer so temporär, die sind immer da. Es waren so 3, 4 Monate maximal, bis eigentlich kaum noch was da war am Ende. Wenn ich mich so in die Situation zurückversetze, habe ich mich irgendwie hilflos gefühlt und auch ganz fremd mir selbst gegenüber, weil ich habe mich im Spiegel gesehen und das war halt das Gegenteil von dem, wie ich gerne aussehen würde als junges Mädchen. Es ist irgendwie auch so eine Ironie, habe ich immer das Gefühl, so ein bisschen so eine Ironie des Schicksals, weil wirklich Haare so mein Markenzeichen waren. Also eigentlich, wenn Leute mich, glaube ich, beschrieben haben oder so, ah ja, Sunny, die mit den langen Haaren. Ich finde es immer interessant, muss ich sagen, und denke mir so, okay, da werde ich, glaube ich, nie wieder reingehen müssen. Und da erinnere ich mich schon dran, also den ersten Tag, wo ich so in die Schule gegangen bin, da habe mich jeder angeguckt. Und da habe ich halt auch schon viel über Ecken dann irgendwie mitbekommen, dass das dann irgendwie rumging, ob ich irgendwie Krebs hätte, ne, oder ob ich in der Chemo wäre, weil das ist halt, also es ist einfach das, was man, glaube ich, am ehesten erstmal damit assoziiert. Ich weiß nicht, jetzt ist sie wie so ein Abendkleid. Das ist wie, wenn ich die anziehe, fühle ich mich so, oh Gott, jetzt bist du aber ganz schön schick. Verantwortung für sich selbst und fürs Umfeld zu übernehmen, das macht für mich wirklich Weiblichkeit aus und auch wie Fürsorge oder auch Empathie und Einfühlsamkeit. Das sind schon die Dinge, die ich mit Weiblichkeit assoziieren würde heute. Und wirklich nicht mehr mit dem Aussehen.